Hi Leute, das ist von meiner Spülmaschine der Korb hier. Jetzt hört mal zu, wenn ich den jetzt hier drehe. Achtung. Der schlägt hier unten immer dran. Ja? Ich werde jetzt mal gucken, ob ich da diesen Grat entfernen kann, damit es ein bisschen besser geht. Dieses Plastikteil verzieht sich mit den Jahren. Könnt ihr mal bei eurer Maschine gucken. Die sind ja wahrscheinlich fast alle gleich. Wenn man nicht gerade eine Miele hat, sind die alle gleich. So, jetzt der Grat entfernt, habe ich hiermit gemacht und funktioniert hier. Hängt nichts mehr. Ist zwar knapp, aber hängt nichts mehr. Fertig.